Gäste auftreten können, sind sie verpflichtet, sich anzuschlagen, sobald sie ihren Platz eingenommen haben. Dies gilt auch dann, wenn die Anschaltzeichen ausgeschaltet worden sind. Ladies and gentlemen, as turbulence can occur unexpectedly anytime, you are required to fasten your seatbelt. As you've taken your seat, this also applies if the seatbelt sign is switched off.